Willkommen zu Splatoon 2 in Splatoon, bitte bewegt dich. Hallo, nicht nur gucken, ach egal, nicht gut, hast du versucht, ja, da habe ich, aber ich habe mich, und voll schämt sein. Und ja, okay, habe ich, Oberbombe, Oberbombe, sehr gefällig, schön jetzt haben sie mich. Okay. Ah, ich bin da. Okay, Blumschungle. Okay, einen Schrank lassen. Ja, genau. Wind hier. Macht nicht. Blaue Männer hab ich nicht gewohnt. Ich habe die Bremse. Ich habe die Bremse. Ich habe die Bremse, die Bremse. Oh, plötzlich. Ich habe die Bremse. ich bin ich lieber mit uns in den Tiefsee, gehen. Ach, der sitzt Disconnector. Oh, beziehungsweise! Ja, weil ihr auch nirgends zu investieren. ja jetzt ist er weg warum spielt er denn nicht ja genau wie du jetzt schon so anfängst ja komm schon komm her ja wenigstens hier noch dass wir haben in der Technik das sieht nicht so gut aus ja das ist eigentlich mal nicht ja ja also geht's ja okie dokie ja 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 Ich bin hier. Ich bin sehr normal. Vielleicht kommt der Weg. Aber ist nichts los. Okay. So, jetzt schnell weg von mir, noch was mitnehmen und fahren. Okay. Mal gucken. Und? Ja. Das kommt irgendwie jetzt doch und wartet. Aber die Hunde war knapp. Nur drei Mal. Das geht schon auch noch. Ja, weiter geht. Weiter geht's. Weiter geht's. Weiter geht's. Weiter geht's. Such dir noch eine Position. So. Komm, mach dich hinweg. Dann hören wir mal. Ja. Ja. Komm her. Four. Neck. Komm her. Ja. Ich bin da noch Bomben. Ja. Ich bin da noch Bomben. Nein. Aber okay. Nein. Ja. Seht gut aus. Ja. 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 Das ist so. Ja. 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 Ihr wartet schon auf unten, dass ich hier runterkomme. Was ist das denn? Ehh, gibt's doch nicht. Ja. Ja, und jetzt kriegt mich der noch. Genau. Das ist doch nicht normal. Nee. Nee. Jetzt aber. Ja, geht doch. Warum ist es jetzt? Ja, geht da auch. Komm her. Ja, klar. Ich glaube, ich muss es nicht mehr verjahnen. Ja. Ja, dann gut. Ich schau mich zu nächsten Mal, das ist Piazza.